Oha! Spezi-Bonus! Spezi-Bonus! Ja, nein! Kein Spezi-Bonus, nur viele Perks. Kein Spezi-Bonus? Leider nicht drin. Wurde für ein komplettes Werbevideo auf John Wage 1.500 Euro geboten, diese *** ... Sagst du, ganz schlechte Zeiten? Nein. Sagst du, früher war alles besser? Alles besser. Hach, wir blicksen. Ist immer noch Meter oder gibt es noch eine andere Meterwaffe? Jep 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 jep, Licksen, Licksen. Die holen Dropped, die holen Lied Dropped. Schnell, schnell, schnell. Die sehen uns, die sehen uns! Ah! Oh, sie sind tot, sie sind tot, sie sind tot. Sie reiht! Absteigen, Absteigen, Absteigen! Gebt uns los, komm! Hab ich die 100k! 100k! Wie ist der Typ, der das gesungen hat? Let's speak here, Digga! Digga, der hat mir doch auch in DMs geslidert, erinnerst du dich? Ah stimmt! Ich hab's auch komplett vergessen, Digga. Er hat so, ey Bruder, COD, bla bla, dann hab ich ihm nicht geantwortet, er hat noch dreimal geschrieben, dann hat er mich tot beleidigt. Lil, Milky und Big John Amatoquieren, hier bei mir ist einer! Ich komme! Ich hab gegen BOTS! Wie viele sind da? 92! 92! 92! Was ist denn, noch ein dritter? Oh, er hat so geschrien! Er hat so geschrien! Was? Ein Feil! Was, Feil? Mit Bogen! Ich hab noch kein Kill, Digga. Alles gut, überdick das John. Er hat mich mit dem Fall und dem Bogen geholt. Den hab ich passiert. Seine Schlamm. Komm, jetzt müsste ich irgendeinen schlamm. Digga, Digga, oh mein Gott. Boah, er hat ein bisschen repoten, macht keinen Sinn. Das ist ein Gaming-Schmölz hier. Das ist ein Gaming-Schmölz hier. Schieb weg. Ab ihn. Schnell die Waffen alle. Hier drinnen, was ist? Digga, er knallt mich dann. Verter Meldler von hinten. Was soll ich denn machen, Digga? Leuchtturm-Meldler sind die ganz komisch. Digga, Digga, nein, nein, nein. Überleb, überleb. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Digga, mein Spiel lag. Hast du den Gangfeld gesehen? Guck was ich gefunden hab. Ich hab's mit dem Typen. Oh! Hab ihn, hab ihn. Kann ich frischen für dich? Nein, das ist ein Kack-Meldes irgendwo noch. Oh, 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 oh. Ach, Digga, young, deep, young, sohn. Hä, ich hab jetzt seit dem neuesten Patch so komische kleine Mikro-Lag. Das streamert mich komplett. Versteh ich. Oh, oh. Geh auf den Turm, geh auf den Turm, komm. Bist der Beste? Ja. Ja. Oh Gott, oh Gott. La zone moved. La zone. Digga, deine Schlamm... Digga, was... Ja, K.O. So ne Krawatte. Ich glaub die K.G. wird so ne Waffe, die ich einfach lieben werde. Oh mein Gott, was denn großer. Was denn großer, Digga? Wollt ihr uns hier... Was denn großer, Digga? Lass mal... Ah, voll, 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 hier oben, hier oben. Nimm mal keine Hintermotion. Oh mein Gott. Wollt so finishen. Nein, noch einer, noch einer, noch einer, noch einer. Überlebe, überlebe. Du musst überleben, du musst überleben. Wenn du deine Mutter liebst, überlebst du. Okay, das war das Böse. Sieben Sekunden! Ohne Krawatte beim Warzone-Spielen. Wie findest du eigentlich Lenny Klum? Digga, das eine will so... Ich hab nie die Meta-Waffen gelevelt. Das macht mich so sauer. Ja, ja, ja. Wir zocken heute zu wenig. You can hear me jump. Ja, ja. You're like father to me. Drohne aktiviert. Ist sie jetzt aktiviert? Na, na, Digga, Digga, Digga. Stau, sie ist massgefährlich überall. Wir sind bei dir. Geh weg von den Länden. Digga, die scheiß Maske! Die scheiß Maske, Digga! Ja, ha, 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 ha! Ben! Digga, äh, Laser, äh, Weapon. Digga, es babbelt eher! Keine Ahnung, Digga, aber die leuchtenden Typen werden ja schon den Spannskassieren. Die falsche Klasse genug aus Panik. Digga, what the fuck? No, no, it's impossible to get them. Hinter mir überall, Digga. Das ist so fucking personal. Das ist so fucking personal. Das ist fucking fucking schwebt. Nice, Basti. Alles noch drin? Digga, du hast wirklich legit jeden Kill geklaut. Aber was seid ihr gegönnt? Haben die in die Lad, Digga! Fürs Team! Ne Brune poppen. Bist ganz alleine, also be careful. Hauptsache finischen. Oh mein Gott! Ich komm zu dir, John! Ich komm zu dir! Ich komm zu dir! Ist der bitte? Ah! Wollt ihr eine Maske? Ne. Ne. Hört trotzdem aus. Oh, der ist dem Play deines Lebens. Weiß ja nicht. Vieles. Wunderschön. Oh Gott! Bleib hier, bleib hier. Oh! Du kannst hier unten bleiben, du kannst hier unten bleiben. Ja, ja, ja. Bodenlos. Könnt ihr das da runter sprengen, sehr vorsichtig. Nice. Oh! Oh! Nur noch fünf! Noch fünf! Au! ай! Schuy! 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 Digga Uua, der... Fuck, Patrick, du Wichser, Digga! One shot Du musst den pushen, hab ich gesehen Ich bin lock Noch einer, noch einer, noch einer Hast du die? Ich hab jetzt nur Nicht so viel gespielt Ich hab jetzt nur Dings gezockt, Leute Äh Wonder Woman Ich hab gehört, dass Finn der Bärste ist Übermissend welche, John, ne? Wenn du mit Kahn kommst, komm zurück Oder wenn du am Shop eine Drohne kaufen könntest Wäre ich dir mega dankbar Drohne raus Oh, bei mir, oh mein Gott, wie viele Die wollen mal einen Arsch Die wollen dir mal einen Arsch Ja, die wollen Überall Und ich lebe noch Basti, überall Hinter dir Basti Wichtig, Alter, wichtig Wir räumen grad ein bisschen auf hier Wird geschossen Ja, die sind alle unten Komm, die helfen Oh, unten sind ja sau viele, Digga Ich bin hinter welchen Genau hier, genau da sind welche Ich kann auch nicht drücken, weil die mich in den Sniper abaimt Ich kann sie theoretisch alle picken, aber ich kann nix machen, leider Ja, leider nicht helfen, Mann Digga Digga, nein, ich baller nicht so sehr, Mann Nein Ich hab nicht mal Aufsätze für die HV-Blicks Ich will mit dem größten Kack aufsetzen Du bist ein bisschen dumm, oder? Ja, da sind ganz viele Gegner oben G90, Alter, what the fuck? Ja, man kommt mit einem geilen Boden mittlerweile runter Nein, mein Essen ist da Basti, mein Essen ist da Das kann nicht sein Nein Hier ist einer Hier ist noch einer Nein, nein, nein Wir sind grad so glücklich Die Drohne für dich, die Drohne für dich Nein Was, ich muss mein Essen aufmachen Ich bin nicht mehr da Ich bin nicht mehr da Ich bin nicht mehr da Dann schau mal Ich bin auch schon Ich bin nicht mehr da Ich bin nicht mehr da Ich habe eine Gasmaske. Nein. Aber weißt du, was ich noch habe? Was hast du? Zwei Stims und ein Traum. Zwei Stims und ein Traum! Ah! Ah! Legende. Was ist das? Basti! Nein! Nein! Das ist dein Traum! Nein! Das ist dein Traum! Nein! Bro, du hast das, mein Freund. Es ist dein Zeitpunkt, zu scheinen. Geh uns die Verkäufe. Das wäre meine erste Verkäufe. Meine erste Verkäufe. Bitte, du musst gewinnen. Nein! Nein! Er hat alle drei von uns geholt. Basti, ich verabschiede mich. War geil. Wir waren zwei Tage. Kuss, kuss, kuss. Tschüssi. Tschüssi. Leute, lasst ein Like, ein Abo da. Checkt Endkontrollers ab. Code John, 65%. Ich bin raus und rein. Tschau, tschau!